Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie einen Jahreswechsel in Camin Futura durchführen. Bitte beachten Sie, dass alle Arbeiten zur Datenpflege, der Erfassung der Messergebnisse sowie Termineingaben vor dem Jahreswechsel abgeschlossen sein müssen. Bitte synchronisieren Sie ebenfalls alle mobilen Geräte und Zweitrechner. Zudem führen Sie bitte eine Datensicherung durch und speichern Sie diese am besten auf 2 verschiedenen Medien, Beispiel Stick und externe Festplatte. Dies erledigen Sie über Dienste, Sicherung der Camin Futura Daten, Komplettsicherung alle Geschäftsjahre. Starten Sie jetzt den Jahreswechsel, indem Sie auf der Startseite den Button Geschäftsjahre anklicken. In dem folgenden Dialog legen Sie das neue Geschäftsjahr über den Button Durch Jahreswechsel anlegen an. Auch beim Durchführen des Jahreswechsels werden Sie noch einmal darauf hingewiesen, unbedingt einen Datenabgleich aller Geräte zu machen. Anpassungen durch die Z-Stadt müssen vor dem Jahreswechsel vorgenommen werden. Bei weiteren Fragen zur Z-Stadt finden Sie eine ausführliche Anleitung in unserem FAQ-Bereich. Nun haben Sie 2 Möglichkeiten, den Jahreswechsel durchzuführen. Die erste Möglichkeit beinhaltet, dass Sie keine Änderung der Einstellung mehr vornehmen und die Einstellungen wie im Vorjahr beibehalten. Dafür haben wir als Besonderheit für Sie einen Ein-Klick-Jahreswechsel vorbereitet. Diesen können Sie nutzen, wenn Sie bereits im letzten Jahr einen Jahreswechsel in Camin Futura durchgeführt haben und keine Änderungen wünschen. Beginnen Sie bitte den Jahreswechsel durch das Drücken des Buttons Start. Zur Überprüfung erhalten Sie eine nachstehende Übersicht Ihrer Einstellungen des letzten Jahreswechsels. Sollten Sie Korrekturen vornehmen wollen, wählen Sie bitte die Funktion Einstellungen bearbeiten. Sollten Sie keine Korrekturen vornehmen wollen, wählen Sie bitte die Funktion Jahreswechsel durchführen. Nun legt das Programm für Sie die erforderlichen Daten für das neue Geschäftsjahr an. Bitte führen Sie unbedingt eine Gebührenneuberechnung durch. Dies können Sie zusätzlich über Dienste, Tätigkeiten, Gebühren, Neuberechnung machen. Die zweite Möglichkeit für einen Jahreswechsel verwenden Sie, wenn Sie zuvor noch keinen Jahreswechsel in Camin Futura durchgeführt haben, um so Änderungen der Einstellung vorzunehmen. Über den Button Einstellungen starten Sie den Assistenten, damit Sie weitere individuelle Einstellungen festlegen können. Bitte beachten Sie dabei die jeweiligen Erklärungen der Assistenten und den Hilfestellungen des FAQs und der YouTube-Videos. In folgendem Fenster erscheinen Ihnen nun die 7 Reiter der Einstellung für den Jahreswechsel. Zu der offenen Postenübernahme lässt sich sagen, dass Sie hier einstellen können, ob Sie alle offenen Rechnungen, keine offenen Rechnungen oder nur offene Rechnungen ab einem bestimmten Wert in das neue Jahr übernehmen wollen. Sollten Sie zum Beispiel Mahnungen an einem Wert von 6 € nicht übernehmen wollen, so wählen Sie bitte Punkt 3 aus und setzen in das Feld einen Betrag von 6 € ein. Bestätigen Sie Ihre Eingabe über den Button Weiter. Bei dem Reiter Abrechnung lässt sich sagen, dass wenn Sie den AW-Faktor für nicht hoheitliche Tätigkeiten ändern möchten, dies hier tun können. Bei dem Reiter Feuerstättenschau können Sie entscheiden, ob Sie Vormerkungen für die Feuerstättenschau setzen möchten, ob Sie keine setzen möchten oder ob Sie die bestehenden übernehmen möchten. Unter dem Reiter Messturnus können Sie zum Beispiel einen Turnus anpassen. Bei Umstellung des BIMSCH-Turnus muss gegebenenfalls ein neuer Feuerstättenbescheid erstellt werden. Eine Liste aller betroffenen Liegenschaften wird Ihnen anschließend angezeigt. Wenn Sie alle Einstellungen vorgenommen haben, klicken Sie auf den Button Fertigstellen und anschließend auf den Button Start. Nun legt das Programm für Sie die erforderlichen Daten für das neue Geschäftsjahr an. Bitte führen Sie unbedingt eine Gebührenneuberechnung durch. Dies können Sie zusätzlich
über Dienste, Tätigkeiten, Gebühren, Neuberechnung erledigen. Nach erfolgtem Jahreswechsel beachten Sie bitte folgende Punkte. Sollten Sie nachträglich noch einen neuen AW-Faktor oder andere Konstanten ändern wollen, können Sie dies über Dienste, Tätigkeiten, Gebühren, Eingabe, Änderung, Druck, Arbeitswert, Mahngebühr. Sollten Sie einen Zweitrechner nutzen, dann muss der Jahreswechsel auf diesem nicht separat angestoßen werden. Erstellen Sie auf dem Hauptrechner eine Abgabedatei über Dienste, Datenaustausch, Komplettabgabe an Zweitrechner erstellen. Diese Abgabedatei lesen Sie dann beim Zweitrechner über Dienste als Zweitrechner nutzen, Abgabedatei vom Hauptrechner einlesen, wieder ein. Nach einem Jahreswechsel ist es zwingend erforderlich, eine Neubefüllung der Cloud, sofern Sie diese nutzen, durchzuführen. Übertragen Sie Ihre Daten über die Cloud vom Hauptrechner auf den Zweitrechner und alle weiteren App-Geräte wählen Sie bitte folgende Vorgehensweise. Auf dem Hauptrechner wird dazu die Cloud neu befüllt, indem Sie auf das Cloud-Symbol in der schwarzen Menüleiste klicken. Es öffnet sich die Cloud-Startseite. Anschließend klicken Sie oben links auf Datei, Cloud neu befüllen. Wählen Sie den Punkt Cloud neu befüllen, reduzierter Umfang, nur wenn Sie nur mit App-Geräten zusätzlich zum Hauptrechner arbeiten. Arbeiten Sie auch mit Zweitrechnern, dann nehmen Sie bitte den Punkt Cloud neu befüllen. Um nun anschließend auch den Zweitrechner neu zu befüllen, wählen Sie bitte Dienste als Zweitrechner nutzen, Erstbefüllung aus Cloud. Um die App neu zu befüllen, wählen Sie bitte Einstellungen und den Punkt Daten neu importieren. Beim Einlesen über die Cloud wird das neue Geschäftsjahr automatisch erkannt und nach Bestätigung eingelesen.